Ein gut gepflegtes 8-Zimmer-Einfamilienhaus ist hier zur Miete frei. Es liegt im Kreis Schwäbisch Hall. Das 3-Etagenhaus wurde 2013 saniert. Das Gebäude verfügt über 6 Außenparkplätze. Es hat 6 Schlafzimmer, ein Badezimmer und eine Gästetoilette. Die Ausstattung befindet sich in einem ordentlichen Zustand. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 1800 Quadratmetern bietet das Objekt eine Wohnfläche von 300 Quadratmetern. Die monatliche Gesamtmiete des Hauses beträgt 1.100 €. Wir stehen Ihnen gerne für weitere Fragen zur Verfügung.